Is da hinten noch, ne? Ja, wie seh ich denn die Minen? Vielleicht mit der Wärmebild. Oder seh ich die ohne? Jetzt müssen mer vorsichtig so sei. Da is was. Ach so, das sieht man so. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Schusssichere Weste anlegen. Alarmstufe 1, Sam. Du darfst nicht entdeckt werden. Fisher, du riskierst viel, wenn du die Körper nicht versteckst. Na, das hab ich doch gemacht, Alter. Deaktivieren. Und die is jetzt deaktiviert, oder wie? Schon, gell? Is noch eine. Aber ich befürchte, es sind noch mehrere da. Da is eine. Da vorn seh ich noch was. Da rechts is noch eine. Scheiße, jetzt haben wir da noch Gesellschaft. Ich glaub, das geht jetzt gleich schief. Soll ich mal ausprobieren, ob wir töten dürfen? Ja. Keiner meckert. Das is gut. Da is noch eine, oder? Da vorne. Gut, die Leiche, die liegt wo? Liegt die da irgendwo im Rasen? Die können wir noch mal liegen lassen, die juckt irgendwie keiner. Missten wir allmählich durch sei. Da is noch was. Un es geht scheinbar da hinten, oder? Geht's da rein? Oder geht's da überhaupt weiter? Da is a Auto. Da schau her, was is denn das da? Da hammer irgendwie so a Lagerhaus. Sie sollten in der Nähe von Sadonos Flugzeug sein, Fisher. Ach ja. Tatsächlich, da hammer a Flugzeug. Ist das Flugzeug bereit? Nein, wir warten noch auf Produkt und Piloten. Sind die heute langsam. Wir bewachen das Flugzeug nun schon eine Ewigkeit. Sadono inspiziert vor Ort. Geh und überprüfe noch einmal das Heck, das wird dich beschäftigen. Ich prüfe es schon seit 4 Stunden. Los! Jetzt hätt ich gemeint, wir können vielleicht irgendwie außen rundum. Ich hab gemeint, man kann irgendwie von außen rein. Aber scheinbar net. Das heißt, wir müssen da rein. Sonst keiner mehr? Gut. Dann verstecken wir mal die Leichen. Und dann müssen wir das Ding irgendwie sabotieren, glaub ich. So, und wie machen wir das? Sprengsatz legen. Gute Arbeit, Fisher. Ja, und jetzt? Da außi? Eher net. Da bewegt sich was. Wir werden angegriffen. Wieder bewegt sich was. Sicherheitsstufe erhöht. Wo kommt denn der her? Da einer? Gute Arbeit, Fisher. Den können wir eigentlich allein lassen. Bis Sie die Amis überzeugt haben, dass wir den Ärger nicht wert sind. Warum? Nein, nein, ich habe nur eine Allergie gegen Macheten. Das macht mich zu einem treuen Darar Dandoa-Anhänger. Ich bin so froh, dass Sadono hier ist. Das ist besser als alles Geld. Er ist ein würdiger Führer unserer Sache. Sicher. Aber die ganzen Hinrichtungen. Das lässt sich nicht vermeiden. Die Produktivität steigt, die Sicherheit wird besser. Mach dich nützlich und bleib Patriot. Dann hast du nichts zu befürchten. Sicherheitsstufe gesenkt. Sicherheitsstufe zurück auf normal. Okay, es scheint, als seien sie wieder zur Normalität übergegangen. Na, Gott sei Dank. Was treibt denn der da? Moment einmal. Da möcht ich gar net uffie. Jetzt hammer da drin noch einen. Können wir den außerlocken? Wer ist da? Zeigen Sie sich! Hat keiner bemerkt. Gut, die zwei sind weg. Dann schauen wir mal, was gibt's da? Schalter. Ach so, das war der Lichtschalter. Ach so, eine Schranke. Ach, da hammer doch die Hunde. Grad vorher hab ich's noch gesagt. Das is fein net gut. Wir können den da laufen lassen. Da oben steckt einer. Ach, dazu is er schon uns auf die Fersen. Man schießt auf mich. Gut, war doch net so schön. Wir müssen weg da. Der verdammte Köter. Sie fantasieren schon. Ja, tut mir leid für die Wauzi, aber na ja, gut.